Grüß di zurück bei Talos Principle. Wie du siehst, ich hab jetzt wieder außerhalb versucht, dieses Tetris für Fortgeschrittene zu lösen. Wieder mal eine halbe Stunde, weil ich Idiot, ja, ich muss es, ja, lassen wir das Thema. So, wir fügen das jetzt ein und bekommen voraussichtlich einmal den zweiten Boten. Willkommen, Kind. Ich bin einer derjenigen, die sich entschlossen haben, als Boten der verborgenen Worte zurückzubleiben. Wenn du uns brauchst, bibabo, tralala. Das kennen wir schon vom ersten Boten, den wir da damals gemacht haben, gekriegt haben, sonstiges. So, da. Ups. Müsst mir wieder verzeihen, ich hab jetzt über 1,5 Wochen kein Talos Principle mehr angerührt. Es ist heute der, so da. Es ist heute der 13.04. um 15 Uhr. Sollte diese Aufnahme da bissel ein paar so kleine Schlieren drinnen haben, verzeiht's mir bitte, ich render im Hintergrund gerade Videos. Oh, ich weiß nicht, was wir machen sollen. Ja. Wir hätten ja noch ein bissel was. Und nirgends weiß ich, wo wir weiter müssen. Ich hab, da haben wir alles gemacht. Jetzt muss ich nochmal schauen, was für einer das war. Ich glaub, das war das mit dem höheren Boden, gell? Ja. Höherer Boden, okay. Gut. Ah, genau, da haben wir im dritten Jammer haben wir ja schon. Jetzt probieren wir's einfach einmal. Vielleicht schaff ich's, vielleicht auch nicht. Das ist ja bei mir nicht so. So. Jetzt können wir uns einmal einen Schlüssel holen. So. Ja, ich brauch hin und wieder ein bissel a Ruhe, a Phase, wo ich das Spiel nicht angreif. Tut mir leid, dass ich das jetzt so sagen muss. Es ist wunderschön. Es ist wirklich ein absolut wunderschönes Spiel. Aber ich brauch zeitweise einen Abstand davon, weil sonst. So, wo ist diese Tür zum Geheimratsschwür? Jo. Da hinten geht's zu dem Tunnel, oder was das da immer sein soll. Da is der Schas. Okay, das hab ich kapiert. Wo? Wir müssen da einer, aber wo ist diese Tür? Und ich merk grad, dass ich neichen Kopfhörer brauch. Ich hab so a komisches Blub, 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 Blub drinnen. Wart einmal. Wir steigen jetzt einmal da auf. Vielleicht sehen wir von hier diese Tür. Ah! Ich glaube, sie gesehen zu haben. Okay. Jetzt müssen wir nur schauen, dass wir die zwei Gemma, da die zwei so ausrichten. Ah, Mamma mia. Na, das kann so net funktionieren. Wart einmal. Na, das geht so aa net. Das geht so auch nicht. Jetzt brauch ich den Schas da herüben. Wo hab ich denn den Gemma ausgerichtet? Auf was? Ah, daher. Ich glaub, das können wir mal so weit beiseiten geben. Dann geb ich den einmal daher. Ah! Jetzt muss ich nur schauen, auf was für a Tür, dass ich den ausgerichtet hab. Okay. Wir können jetzt da durch spazieren, wir können da einergehen. Haben die blockiert. So. War da jetzt grad Tricksen einer? Okay. Ja, da haben wir keine anderen Chancen, da müssen wir so bleiben. stellt sich für mich jetzt nur die Zwarer-Frage aus der Dreier-Frage, wie wir da jetzt weiter machen müssen. Ich will es doch schaffen, ich will es doch schaffen. Wart einmal. Jetzt will ich was probieren. Scheiße! Ja, wurscht. Nochmal von vorn. Wissen wir dann, gell? Wart einmal. Das is nämlich net einfach. Das is abso-scheiße-lut net einfach. Ich weiß, wie es funktioniert. Barachiel. Hübsch. Der mittlere Jammer kann mitgenommen werden. Der da? Kapier ich net. Jetzt muss man noch mal en Schließel holen. Super toll. Gut gemacht. Komm ich da vielleicht auffa? Na. So, wo hab ich jetzt da? Da. So schön das Spiel is, also momentan hängt's mich da a bissel aus. Ich vermute, jemand fand hier sein Ende. Es scheint, als ob wir alle irgendwie verbunden sind, so wie entfernte Verwandte. Verschiedene Versionen, verschiedene Serien. Was sind wir? Ach du Scheiße. Ja. Es hapert an der Umsetzung, aber gewaltig. Jetzt warten mer mal, wie weit mer den. Da brauchen mer e bissel mehr Abstand zueinander, genau. Den stell ich mal kurz da an. Dann mach ich da e bissel an Abstand, an zeitlichen. Genau. Weil dann lauf ich nämlich net in die Falle, dass die mir das Leben zur Hölle machen. Man gut. Das machen se eh schon gekonnt und das net einmal schlecht. Einmal. Wart einmal, den Jammer können mer entfernen. So. Da müssen mer nimmer einer. Den stellen mer mal da an. Dann diesen einen Jammer, den da, mir schon e bissel tummeln. Weil sonst wird der Dreck wieder zu lang. Wart einmal. So. Jetzt kann mer die da rein theoretisch durch. Wart einmal. Kinns und Kunz, nur net in die Hosenbrunz. Ja, aber ich brauch da auch noch einen Jammer. Wart einmal. Ich übersieh die ganze Zeit irgendwas, aber es kotzt mir jetzt schon e bissel. Das Problem, was ich hab, ich komm mit dem Jammer, wenn ich ihn da herstell, komm ich zu den Dirndl net zuwi. Weil da nämlich das Gitter im Weg. Ach Gott, das is so kompliziert. Ich weiß jetzt, jetzt will ich's nämlich schaffen. Jetzt bin ich e bissel, wie sagt man, jetzt ist der Ehrgeiz geweckt. Aber ich verstehe den. Ich weiß, wie es funktionieren soll, aber es hapert an der Umsetzung. Da ist mir das Gatter im Weg. Wart einmal, ist da hinten vielleicht noch irgendwas Wichtiges, was ich übersehen hab? Nö. Und wie du selber gesehen hast, die zwei. Wart einmal. Wart einmal. Na. Fürchte dich nicht, wenn dir diese Prüfung unlösbar erscheint. Kehre zu einem anderen Zeitpunkt zurück und die Antwort wird sich dir offenbaren. Nein, Elohim, das mache ich nicht. Ich will das drum da jetzt lösen. Das is mir wurscht, wie lang's dauert. Alles, was recht is. Ich hab da die zwei Türen, das. Ich hab drei Gemma und schaffe es nicht da durch. Nö. Die zwei hätten en super Abstand, da kannst schön durchmarschieren ohne Probleme. Ich könnte den Gemma da abstellen, kann das Tor aufmachen und hab das Bausteinchen. Das Problem, was ich aber hab, ich habe hier zwei Gemma, zwei Tore, drei Tore. Wisst ihr was, wir werden da eine kleine Pause machen. Und in der nächsten Ausgabe werden wir versuchen, dieses Teil zu lösen. Ich hab noch keine Ahnung, wie das drum funktioniert. Keinen blassen Schimmer. Weiß es nicht. Also dann, bis zum nächsten Mal. Danke fürs Zuschauen, wenn's dich gefreut hat. Bis zum nächsten Mal, wenn du Lust und Laune hast. Bis dato. Baba.